Ihr habt euch sicherlich schon mal gefragt, wie bekomme ich einen richtig guten Hefeteig hin und wo muss ich den eigentlich gehen lassen, damit der locker und luftig wird. Ich persönlich packe den in den Ofen, mache nur das Licht an, da habe ich eine gleichmäßige Temperatur. Oder ihr könnt ihn jetzt natürlich auch neben die Heizung stellen oder ans Fensterbrett. Wenn ihr mehr Zeit habt, dann würde ich ihn in den Kühlschrank stellen und dann kann er über Nacht richtig schön locker luftig aufgehen. Und dann ist ein Hefeteig auch kein Hexenwerk mehr.